Seidenweich und samtpfötig, ein allwissender Blick, kühn und gleichzeitig direkt ins Herz hinein. Dieses zarte Wesen, für immer mein. Das Mädchen sitzt verträumt hoch oben auf dem Dach, bei violettblauer Nacht, um den Sternen näher zu sein und wartet, ob es sie jemals wiedersehen wird. Wen wiedersehen wird, fragst du? Sie wartet jeden Abend darauf, die kleinen flauschigen Ohren und das weiche Fell wieder berühren zu können, mit ihr plaudern zu können und mit ihr die sternenklare Nacht, die so gut nach Sternflocken duftet, zu genießen und in die Ferne zu schweifen. Ich erzähle euch die Geschichte von dem kleinen Mädchen und ihrer besten Freundin, eine, wie kann es anders als bei verträumten Mädchen sein? Eine Katze. Das Mädchen, von allen Mascha genannt, hat langes schwarzes Haar, große braune Augen und die seidenfeinsten längsten Wimpern, die ihr euch je vorstellen könnt. Ihre Bäckchen waren immer rot und ein paar Sommersprossen verirrten sich auf ihrer Nase. Auch ihre Knie waren immer rot. Das kam daher, weil sie am liebsten in ihrem rosa Kleid mit einer riesigen Schleife um den Bauch gebunden über schneebedeckte Felder und Wiesen tanzte. Mit einer viel zu großen, puscheligen Haube, die lange Quasten an den Enden hatte. Und das Beste an der Haube waren die Ohren. Katzenohren ähnlich geformt aus rosa Plüsch. Stiefel trug sie keine. Viel zu eingeengt hätten sie die Stiefel beim Tanzen. Weiche Wollsocken bis zu den Waden und darüber Puschen, die aussahen wie rosa-weiße Plüschkätzchen. Jetzt könnt ihr euch vorstellen, warum sie immer so rote Knie hatte. Ach ja, das Besondere an ihrem rosa Kleidchen war der Katzenschwanz. Sie liebte Katzen einfach. Also warum nicht wie eine Katze aussehen, dachte sie sich und hüpfte und tanzte durch den Schnee. Ja, durch den Schnee. Der Winter war ihr Lieblingsmonat. Ihr denkt euch bestimmt, brr, der Winter ist kalt und ohne warme Sonnenstrahlen. Aber Mascha fühlte Tiefe mit dem Winter. Alles war so klar und rein, die Luft und die schneebedeckte Landschaft. Alles wurde ruhiger und gedämpfter, und die Schneeflocken glitzerten wie Kristalle in ihrem schwarzen Haar. Die Welt gehörte dann ihr. Die Menschen suchen die Wärme in ihren warmen Stuben und dachten nicht daran, einen Schritt vor die Haustür zu tun. Nur Mascha tanzte und hüpfte in ihrem rosa Kleid und ihrer Puschelmütze über den Schnee. Allein? Nein, nicht ganz allein. Die kleine Katze war doch immer an ihrer Seite, vergnügt und voller Neugier hinter Mascha her. Ja, sie waren beste Freundinnen. Mascha konnte alles mit ihr teilen. Ihre geheimsten Geheimnisse und ihre tiefsten Wünsche. Die kleine Katze konnte es für sich behalten. Sie war ja auch eine Katze und würde sich bestimmt nicht verquasseln. Kamen sie nach ihrem Ausflug nach Hause, glühten Maschas Bäckchen und die weichen Pfoten ihrer Katze waren eisig kalt. Schnell nahm Mascha ihre Katze in die Arme, wärmte und drückte die weichen Pfötchen und kraulte der kleinen Katze das weiche Bäuchlein. So schön war die gemeinsame Zeit, eine sehr lange Zeit, die, ihr ahnt es schon, einmal zu Ende gehen muss. Denn eines Tages folgte ihr die kleine Katze nicht mehr im Schnee, und die Spuren von dem Pfötchen im Schnee waren verschwunden. Wo ist sie hin? Fliegt sie mit den anderen Kätzchen zu den Sternen, auf den Schneeflocken, oder hat sie gar Flügel, wie ein Engel sie hat? Jeden Abend schleicht sich Mascha in ihrem rosa Kleid mit ihrer pluschigen Katzenohrenmütze, die Füße nur mit den Puscheln bedeckt, aufs Dach und blickt in die Sterne. Wo ist ihre kleine Katze? Früher haben sie oft gemeinsam am Dach gesessen, nebeneinander und die Sterne beobachtet,
bei kristallklarer Nacht und Schneeflocken verschleierter Luft. Katzen machen das doch so, auf den Dächern sitzen und die Sterne beobachten. Eines Abends, als Mascha wieder auf dem Dach saß, wirkte es, als blitzten die Sterne heute besonders hell. Fast wie ein rosa Schein, der die Sterne umhüllt, und die Schneeflocken tanzten verwirbelt durch die Nacht. Mascha konnte nicht recht erkennen, was vor sich ging. Ihre Augen sahen zu verschwommen durch die Tränen, die sie an ihre geliebte Katze vergoss. Diesen Abend würde Mascha niemals vergessen. So wundersam und wie ein Traum erschien es ihr, und doch war alles echt. Am Himmel, genau vor ihren Augen, tanzten kleine Kätzchen von einer Schneeflocke zur anderen, als würden sie hinter den Schneeflocken herjagen und mit den zarten Pfötchen einfangen. Es schien, als würden sie rosa Schleifchen um den Hals tragen, so wie Mascha es in ihrem Kleid hatte. Doch als die schwebenden Kätzchen näher kamen, erkannte Mascha, dass es keine Schleifchen waren, sondern kleine Flügel. Die Kätzchen haben tatsächlich Flügel, wie Engel sie haben. Unter den Engelskätzchen erkannte Mascha ihre kleine Katze. Maschas Herz hüpfte und pochte wie verrückt. Ihre kleine Katze noch ein einziges Mal in die Arme nehmen. Wie oft hat sich Mascha diesen Moment gewünscht. Die kleine Katze setzte sich zu Mascha und sah sie mit großen Augen an. »Mir geht es gut«, sagte das Kätzchen zu Mascha. »Ich tanze jetzt mit den anderen Kätzchen zu den Sternen und jage den Schneeflocken hinterher, so wie ich es mit dir immer gemacht habe. Du musst nicht traurig sein. Ich bin immer bei dir, Mascha, und pass auf dich auf. Ich bin jetzt dein Schutzengel.« Mascha war so froh, dass ihr kleines Kätzchen nun an einem schönen Ort wusste und es nicht alleine sein muss. Noch einmal streichte Mascha über das weiche Fell und die kleinen Öhrchen ihrer geliebten Katze und gab ihr einen Kuss auf die rosa Nase. »Du bist immer in meinem Herzen, meine geliebte Katze. Du bist auf ewig meine beste Freundin und ich weiß, mir kann nichts geschehen, denn du passt auf mich auf«, sagte Mascha zu ihrer Katze und ließ sie ziehen mit den anderen Kätzchen in die sternenklare Nacht hinein. Eines gab Mascha jedoch der kleinen Katze mit, ein Stück von ihrem Herzen. Umhüllt von einer rosa Schleife war das Herz, rot glühend wie Maschas Bäckchen nach einem langen Ausflug im Schnee. Das Schleifchen mit Maschas Herzen trägt die kleine Katze nun um ihren flauschigen Hals, für immer verbunden, für immer ein Herz.